Was ist da los? Wieso ist die Übertragung so komisch? Was ist hier los? Ich wackel mal an irgendwas, vielleicht wird's besser. Anscheinend hat's gereicht. We're in the Otter's Lair. Big fucking deal. I want that heated water. We still have to play it cool, okay? I still go to school here. You can own this hellhole once you figure out your rewind power. Wir haben einen eigenen Pool. Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan. Das geht so schief. Wir hätten einfach abhauen sollen. Das geht so Go schief. Otters. Wir haben nur noch geklaute $5,000 in der Tasche. Aber ich finde es ein bisschen gut, dass die Schwimmmannschaft Otter heißt. Los, Chloe. Boys or girls? Technik, ja, Technik. Voll super. So fanden wir uns im Sanctor Sanctorum. An den so gerade eben bestehenden Lateinkurs, bestandenen Lateinkurs. Blackwell's Reader. Total merkwürdig, nach Mitternacht im Büro des Direktors zu sein und seine Akten und seinen Computer mit Chloe zu durchsuchen. Sie ging viel zu sehr drauf ab. Theoretisch hätten wir verhaftet werden können. Hilfe. Ich tat einfach so, als sei es eine besondere Episode von Der Zauberer von Waverly Place. Nur zwei komische Sherlocks, die für einen guten Zweck schnüffeln. Den Beweis fanden wir nicht. Dafür aber eine seltsame Zeichnung in Nathans Akte, in der immer wieder Rachel in der Dunkelkammer gekritzelt war. Also ein deutlicher Hinweis, dass Nathan irgendwie darin verwickelt ist. Oder einfach verrückt. Nathans Notiz erwähnte auch David M. Punkt. Also müssen wir an Davids geheime Akten im Bunker. Für einen guten Zweck. David macht auch selber Akten zu jeder Person, die er da auf dem Campus gesehen hat und all mögliche. Chloe kann es einfach nicht lassen und klaut $5,000 Bargeld, das als Behindertenkasse markiert war. Ob das so stimmt? Einen schnelleren Weg in die Karma-Hölle wird es kaum geben, aber es begleicht Chloes Schulden bei Frank. Ich werde es wieder gut machen. Schließlich will ich vor allem Chloes Leben retten. Wie immer. Unsere Schicksale scheinen untrennbar verbunden. Im Guten wie im Schlechten. Meistens im Schlechten. Gott, Schwimmbad. Jungsumkleide. Boys, of course. Figures. Perv. Let me check to see if the pool's heated. Oh Gott, ey. Okay, jetzt weiß ich die nächste Stufe. Nachts in einem dunklen Schulcampus kann nur gesteigert werden von in einem dunklen Schwimmbad. I guess somebody forgot their Blackwell spirit. Logans Schließfach. Wer war Logan? I guess I should consider this evolution. Dana, ich weiß, ich bin ein Arsch. Ich denke immer noch an dich. Logan. Hä, Dana? Sind wir jetzt nicht in der Jungsumkleidekabine? Wahrscheinlich nicht. Doch, sind wir doch. Sometimes. No worries. It's all bad. Eine E-Zigarette. Some poor hipster lost their vape. Armer Hipster hat seine E-Zigarette vergessen. Warrens Schließfach. Betty developed that in Jefferson's class. But why? Okay, jetzt ist es. Jetzt ist klar. Jetzt ist es klar. No way am I touching Zach's jersey. This must be for training kids. Sex me up. Boys locker room is right. Musst du so lachen. Es gab diesen Streit, dass von Dana und Logan anscheinend. Sie haben sich gesextet. Das heißt, Sexnachrichten mit sexuell anrüchigeren Inhalten. Gesextet. Und die Wortkreation ist der Kracher. Victoria Love the D. Huh, it's nice to know Victoria loves something besides herself. What? Welcome to 1950. Oh, wow. Max ist a Feminazi. Alter. Die Wand einreißen. I bet you do. Steht da? I love Warren Graham.
Ich dachte, hier geht's ins Schwimmbad. Oder gucken wir uns jetzt nur die Jungsumkleide an? This one is almost empty. The guys must like their pink goo. This one is almost empty. Wir können uns nicht im Spiegel angucken. Können uns im Spiegel angucken. Max Caulfield, moral avenger. Or self-righteous hypocrite. Oh yeah. Dana needs... Bobby Daddy? Baby Daddy? Baby Daddy. Weiter sind die Duschen. Das heißt, hier geht's ins Schwimmbad. Und hier steht... Bros will be bros. 69 Reasons to Bang Rachel. Alter Falter. Gott, es ist auch noch so ein großes Becken. Oh, ist das gruselig. Das ist draußen gerade geschrien, wie passend. Überhaupt nicht unheimlich. Nee, voll cool. Ein Glück ist es nicht zu sehr beleuchtet. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Otters don't like sharks. I want to see the sharks. So do I. Hit that light. Klar, machen wir das Licht an. Sauerstoffflasche. Wichtig, merken. In case I run out of air, I know where to come. There has to be a control panel for the lights around here. Und seinen Kaffee stehen lassen. Coffee and swimming. Good combo. Yes, we get it. Otters. Die Otter. Großartiger Teamname für Schwimmen. Rettungsdummies. Erstmal angucken. Now I have the power over light and death. Oh Gott. Also ich muss sagen, ich finde das gruselig. Mir hat man bei sowas echt keinen Spaß. Ich würde an der Ecke sitzen und denken, oh nein, ich will hier wieder weg. Echt jetzt? Wirklich? Bringst du da jetzt rein? Oder nicht rein? Ich bin reingesprungen. Time to do or dive, Max. Wer hat den Sprung? Total unauffällig. Oh yeah, baby. Feels like a hot tub. And with my cash dash, I'm queen of the world. Bow. Deine Knete liegt da jetzt in deinen Klamotten auf dem Boden. Aber ihr Tattoo ist ziemlich cool. Don't you dare! Come stop me, hippie. Okay, you asked for it. Cowabunga! Why, look, an otter in my water. Dun, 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 dun. You're so obvious. And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shark shows. I'll just rewind and harpoon you. Otter's revenge. Cheater. Yeah, you wouldn't know about that. Ich erwarte wieder sowas wie der Zug, der dann kommt, weil wir hängen geblieben sind. Irgendeiner kommt doch jetzt hier rein gleich. I wish Rachel was here. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related. And I want to find out for Kate's sake. She almost died today. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force of nature. More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time. For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. Danke. Not that time. But that's because you were there to kickstart my power. So it's time to start moving forward in time. And we're obviously connected, since without me, you would have never discovered your power, right? I don't know. Well, I do, okay?
So, just listen to Captain Chloe. I'm trying. As long as we don't waste this power. Stop being so goddamn humble. You're like the smartest, most talented person I've ever known. More than Rachel Amber? Dude, I'm not her groupie, okay? And I'm sure you have Blackwell bros all over you. Like Warren. Igitt! Du bist die tödliche Punkerin. You're the bro killer. Tats and tude. You did not just say that. Plus, I am not down with these Arcadia Bay hillbillies. I don't blame you. Anyway, we have bigger fish to fry, right? No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. As long as you're there with me. Don't look so sad. I'm never leaving you. Now I'm getting cold in here. Because we're yapping instead of attacking each other, otter versus shark style. I think I've had my pool experience for the year. Let's jump. Let's call it a draw. Genug schwimmen fürs Jahr. I'm gonna freeze my ass off when I get out. Es ist immer noch großartig, dass die Schwimmmannschaft die Otter sind. Gross. I feel like we just went swimming in Chlorine Bay. You look cute with your hair soaked in chemicals. Thanks. You would know. Aha. Das geht doch schief. Wo sind wir? Wir sind in der Umkleide. Move, Max! Don't waste your power on getting busted. Falsche Richtung. Los, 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 los. Make sure you cover the whole bridge. Are you shitting me? Oh, David. Dude, hide. Like when we were kids. I can use my power. Or just look for a hiding spot. Or both. Where are they? Both. Gibt's nicht zu verstecken. Aufs Klo gehen. Shit. Psst. Hey. Das war kein gutes Versteck, aber ich weiß nicht, wer uns hier gesehen hat. Ich kann nicht weiter zurück, okay. Anscheinend ist das kein gutes Versteck. Hello? Versteckt. Ich kann die Kamera nicht drehen. Bleib einfach da stehen. Nicht atmen. Hello? Anybody there? Man, dir nicht antworten. Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious. I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Hab das Taschenlampe und Schlagstock. Und jetzt zurück. Wo hat sich Chloe denn versteckt? Okay. Stresskäsewürmchen. Oh, Wallace und Grummet. Jetzt gegangen? War eine Tür, oder? Nein! Dann fahr ich dich, ich hab eine Taschenlampe und einen Stock. Ich habe eine Büroklammer mit Faden. Er ist doch jetzt gegenüber rein, oder? Ich kann die Tür nicht aufmachen. Weil er vor der Tür steht. Das war gut, dass ich die Tür nicht aufmachen kann. Er geht.
geht gegenüber nicht rein. In Ordnung, ich hab's verstanden. Das ist der falsche Weg. Chloe! Oh Gott! Shit! Chloe's hiding there. Now I have to find another spot. We are so invisible. Let's bail. Wo gehen wir jetzt raus? Also da, wo die reinkamen. Gott. Das ist so gemein, wenn man irgendwo rumschleicht. Turn around. They're coming. We have to find another way out. Und dann steht einfach ein Kumpel von einem da und reagiert nicht auf Blackwell. You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash where the Blackwell security officer I just busted lives, so I'll be safe? Okay. Into the car. Get in. Later, fuckers. Max, you rock. We are so fucking awesome. Yes, we so are. Oh Mann. Oh Mann.